aus dem Handgepäck. Doch bald frisst du den Brei auf deinem Krankenbett. Warum? Du hast nur Pussys im Bekanntenkreis. Doch trotzdem schummelst du beim Schwanzvergleich. Auch wenn du harte Zeilen hast, sag nur einen Satz und ich boxe so heavy, dir blättert das Arschgeweih ab. Seid ihr bereit für einen großen JW? Dr. J. Es ist gut zu wissen, dass da immer jemand für dich da ist, wenn du ihn brauchst. Dr. J. Bitch, ich hab mich selbst therapiert und kann somit, wenn ich will, die ganze Welt dirigieren. Ja, ich war gebannt von dem Leben, träumte vom Backstage, schlecht mit dem Schlaganfall auf der Stage. Ich wollte Rasen für Fans, das Bad in der Menge, das Städtetuch, da schon passiert, das Rad ist verbrennt. Ich lerne Recken, der Kopf und alles mit Lagen und Gold. Jesus, starb an der Kreuz, damit du Vogel begreifst. Du bleibst der Kind auf dem Block, gleich wie viel Kohle du scheißt. Bruder, die Krone ist mein, du kannst das Erbe nicht sparen. Doch nach den Tagen mit mir tanzt du den sterbenden Schwanz. Wie das hier weitergeht, keine Reaktion meines Körpers, so bleib ich einfach stehen. Stopp, beruhig dich erstmal, Jeff. Du weißt doch, dass das nur ein Traum ist, okay? Nein, ich glaub nicht.